Hallo Leute, herzlich willkommen zum Let's Play wieder zurück. Es hat ein paar Komplikationen gegeben. Zum Beispiel, dass ich den Emulator gewechselt habe. Im letzten Video hat es so ausgesehen, als würde ich irgendwo hingehen. Ich habe aber keine Ahnung, ob die Videodatei noch weitergegangen wäre oder ob ich das einfach so komisch zusammengeschnitten habe. Ja, auf jeden Fall, wir sind wieder da mit besserer Farbe und besserem Emulator und besseres Aufnehmen und Musik ist immer noch gleich kacke, aber egal. Und ich habe noch eine Co-Kommentatorin dabei, quasi. Hallo? Ja, sie ist ein bisschen schüch. Die Lea, sie hat auch einen YouTube-Kanal, der wird verlinkt unten. Und sie wird mich, sobald ich irgendwie fehle, wird sie es mir direkt unter die Nase reiben. Ja, das ist ihre Lieblingsbeschäftigung. Ah nein, ich doch nicht. Nein, wie kommst du auch dazu? Nein. Also, ich bin geschockt, was du von mir denkst. Ja, so gell, ist wirklich keine Sache mit mir. Ja, okay. Das letzte- Also, würdest du mir mal erzählen, was bis jetzt passiert ist in dem Spiel? Storytechnisch? Du schaust meine Let's Plays nicht? Schäm dich! Also Wohl, bitte, wohl. Das sind nur 527 Folgen. Ja, Ich mach, hast recht. ich Ich mach schäme mich. Let's Ich schäme Play mich. Schon Konkurrenz. Also, du bist der Link, da, der kleine Männli. Und du musst Zelda retten, wie immer. Ist genau gleich wie mit der Peach und dem Mario, die bringt sich immer in Schwierigkeiten. Auf jeden Fall musst du so durch Dungeons durch und Essenzen sammeln, acht insgesamt. Wir haben schon. Moment. Wir haben schon fünf. Und wir sind jetzt auf der Suche nach der sechsten und für das müssen wir da in die Ruine. Und da müssen wir irgendwie da durch. Und ich keine Ahnung wie. Ich bin so der Pro. Ah doch, ich glaube, ich weiß wie. So und. Ja. Ah, So geht das. Ja, die Rätsel sind ziemlich schwer, obwohl sie nur 2D sind. Das ist auch noch so eine Sache. Und die Musik kackt schon wieder ab. Ich hasse es. So. Ich höre die Musik zwar nicht, aber Stimmt, da müssen wir auch nicht mehr machen, dass du die Musik auch hörst. Sonst ist es ein bisschen witzlos. Egal. Ja, okay, ich kann mich erinnern, dass ich da schon gsi bin. Also eigentlich schon gsi wäre. Anscheinend ist die Videodatei nicht mehr rum. Naja, ich habe sowieso neu angefangen, also von dem her. Ihr habt nichts verpasst. Ihr werdet all die Strapazen, die wir müssen auf uns nehmen, komische Fee, auch auf euch nehmen werden müssen tun. Ah. Oh, genau. Ich weiß, was jetzt kommt. Ich has ja schon mal durchgespielt, als ich noch so ein kleiner Bubi gsi bin. Da ist so ein komischer Dudel-Dudel-Dei. Du spielst mir nichts vor. Auch gut. Okay, also wir mit dem komischen da, es Grammophon bringen. Und das, Oh nein! Doch, und das Grammophon müssen wir eintauschen. Mit einem Haufen Tauschgeschäft. Und im Moment haben wir. Ah! Start, so. Im Moment haben wir einen Kessel. Und den müssen wir füllen. Mit Lava. Super. Yummy, yummy. Yummy, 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 you're loving me, tummy. Wo gehen wir am gescheitsten? And I feel like I'm loving you. Hätte jetzt müssen sein. Ja, durchaus. Lass deiner Kreativität freien Lauf. Das ist das blöde Let's Play. Muss niemand sich schämen, wenn er nicht kann singen, hässlich aussieht. Also ich will jetzt nicht sagen. Fick dich. Du weißt genau, dass ich nicht hässlich bin. Oh ja. Okay. Lavasuppe ist irgendwo da hinten. Weißt du, dass die Welt auch noch so groß muss sein. Als ob die Oberwelt nicht schon lange wäre. Flump, flump, flump. Ich habe keine Ahnung, wo ich hin muss. Flump, flump. Ich glaube, ich muss da hin. Flump, flump. Flump, flump. Dann. Autsch. Lava ist heiß. Lava ist gefährlich. Lava 90. Das hat Lava so an sich. Ja, aber wir Ich werden merke, ich werde heute voll die nötigen Kommentare machen. Jetzt, solange du überhaupt Kommentare machst. Au. Aber Kommentare, nicht doofe, fiese Lachen, wenn ich fehle. Kommt etwa aufs Gleiche raus. Ja. Schaufeln, nein, bekommen wir nicht. Die machen Schaufeln, nur Schaufeln. Kann man von Schaufeln leben? Nein. Hätte ich jetzt auch gesagt, so spontan. Nein, da wollen wir auch nicht hin. Nein. Außer du hast irgendwie einen Stahlmagen und kannst Schaufeln essen und wirst satt davon. Ja, aber dann könntest du auch gerade den normalen Stahl essen. Ja, kannst du auch. Ja, Lavasuppe. Das wird jetzt geil, ich würde dir nur zu gerne ein feines, delikates Süppchen anbieten. Aber ich habe nicht mal einen ordentlichen Eisenkessel. Hey, ein Eisenkessel! Ich weiß, ich bin sehr gut im Rätselraten. Ja, du bist ein Koch. Sherlock Holmes. Genau so einen brauche ich. Der Eisenkessel ist ideal zur Zubereitung von Lavasuppe. Gib ihn mir. Niemals! Fein, lasst mich mal Sekunde. Also so schnell kochen will ich auch können. Muss ich das machen? Ting, klong, plopp, blurb. Es Hä? tönt nicht gesund. Voila! Das Eisen gibt der Lava eine besondere Würze. Deine Lavasuppe ist glühend heiß. So, und da ich weiß, wo ich muss hin, ist das praktisch. Ich bin schnell wie der Wind. Ich bin Flash. Mob. Ein Mob, der flasht. Oh, und ich hasse es, wenn die Musik abkackt. Vorne, als ich allein gespielt habe, hat die Musik nie abgekackt. Oh, willst du sie gegangen? Nein, ich bin wieder ganz allein. Das ist übrigens Also, schon fast 1. Ja, ich sollte mir nicht alle schlechten Gewohnheiten von meinen Lieblings-Let's Player angewöhnen. Naja, wir haben ja Ferien. Stimmt. Wir haben Ferien und die, die da sitzen, werden schauen und in Deutschland leben noch nicht. Bäh. Wo muss ich hin? Ich muss da rauf. Nicht ja nicht. Ah! Nein. Nein. So. Ah. Also, es wird wieder dreifach so lang dauern wie normal, weil ich auch noch muss reden dazu. Und es ist echt anstrengend. Also nicht anstrengend, aber es ist echt nicht förderlich, wenn man dazu noch redet. Du bist ein armes, kleines Tröpfchen. Ein Tröpfchen. Du musst spielen und reden. Wie wär's, ich Ah. spiele und du redest? Was soll ich reden? Keine Ahnung. Du bist Let's Playerin. Bäh. Nein, Hä? nicht okay, aber. Oh, verdammt. Es wird ewig dauern. Naja, Also damit, ah, jetzt muss ich schauen, dass ich nichts Falsches sage. Der Rico Jack oder ist am Kuma. Fehlen. Oder Kuma ist am Fehlen. Ehrlich gesagt habe ich damals den Link sogar noch nach einer Abwandlung von meinem Namen benannt. Also kann man es schon erahnen, aber das muss ich nicht mehr wissen. Also pst, Okay. Heisst Mick. Mick. Ja, es hat noch drei Buchstaben oder vier Buchstaben, glaube ich, maximal. Und Es gewittert. Hat das jetzt so Verzögerung? Was? Bei mir hat es donnert und dann habe ich es bei dir gehört erst. Very mysterious. Oh yeah. Ach ja, das Let's Play ist so langweilig. Ich frage mich, warum das Leute schauen. Ich habe sogar drei Abonnenten. Ich könnte jetzt sagen, ich mich auch, aber das wäre ein bisschen fies. Ach, ich bin deine charmante Art gewöhnt. Ja. Gewohnt, gewöhnt, gewohnt. Hast du gewohnt oder gewöhnt? Gewohnt. Ich sag manchmal gewohnt, aber manchmal gewöhnt. Ich sag meistens gewohnt. Gewohnt. Ich sag, ich bin's mal gewohnt. Aber du gewöhnst dir etwas ab. Ja. Mein Gott, deine Reaktion. Wie ein Toter. Oh, da ist ja dann irgendwie anders dekliniert. Konjugiert. Dekliniert. Fang nicht mit Schulausdrücken an. Du weißt, du kannst das nicht. Aber ich weiß, dass du es kannst. What the hell? Ja, Riesenbaby. Ja, braves Riesenbaby. Hatschi! Ich mach das jetzt nicht nach, sonst ist der Bildschirm nachher noch voll. Ich habe die Nache voll. Ich Kochalk. Hachku Equach. Mann. Wach mich aufwärmen könnte. Oh, gach ich wundervoll. Ich gehe Kuppe für mich. Zum Glück bin ich Schweizer und ich kann nur ein Ch machen. Soll ich noch mal Dinger lesen? Ja, das wäre gut. Da hättest du auch was zu tun. Welch harmonischer Geschmack. Welch harmonischer Geschmack. Nun geht es mir schon viel besser. Hier, nimm dies als Zeichen meines Dankes. Die Goronenvase ist ein Dankeschön für die Lavasuppe. Ein absolutes Sammlerstück. Okay, und ich weiß auch schon, wo das hinkommt. Das heißt, wir müssen jetzt einfach die ganze Zeit Sachen tauschen. Und was haben wir jetzt hier bekommen? Corona. Corona. Corona-Vase. Ich kann die nicht aussprechen. Ich sage ja nicht mehr Gorgone, aber das ist falsch. Ja, ich sage auch immer, also ich denke Gorgone. Ich auch. Aber das sind doch die Woher komischen. kommt eigentlich? Ja, Gorgonen sind die drei Hexen, die die Medusa dazugehört, die Leute in Stein verwandeln können. Das sind die Gorgonen-Schwestern. Was soll ich das wissen? Keine Ahnung. Griechische Mythologie. Wow. Jetzt wäre ich fast vorbei. Du weißt, wie sich mich so Zeug interessiert. Das ist doch interessant. Okay, anders. Herkules, Was ist mit dem Herkules? Der hat auch müssen gegen Medusa kämpfen. Schon. Ja. Verdammt, dieser Big Goron. Wie oft ich auch frage, er rückt diese Vase nicht heraus. Sogar mein Abendessen würde ich dafür geben. Ach, wie großzügig. Leckeren Fisch. Schluck. Das ist die Vase. Ich muss diese Vase haben. Ich flehe dich an. Nö. Klar. Wir müssen ja fast. Hurra! Passt prima in meine Sammlung. Nimm zum Dank mein Abendessen. Meinen letzten Fisch. Weil wir auch sonst nicht an Fisch ankommen würden, oder? Der Aber Fisch ist ein Dankeschön für die Vase. Er ist fangfrisch. Hast du dich gut rausgeredet? Jetzt Ja. Jetzt hat er sie. Ah, schau, jetzt hat er sie da angestellt. Bei mir ist grad. Ah ja, jetzt ist wieder normal. Ah, Es ist abnormal, oh mein Gott. Na, so. Und jetzt müssen wir da runter. Ah, ich hasse es, ernsthaft. Oh. Das war schon mal ein Gascha-Kern gewesen. An was erinnert uns Gascha? Geisha? Fascha! Fascha. Okay. Sieh nur, egal wie oft ich sie rufe, meine süße Mizi kommt nicht herunter. Hätte ich doch ihr Leibgericht Fisch. Ach was, du hast ja einen Fisch. Das ist Mizis Lieblingsfutter. Ist das für sie? Gut improvisieren. Na klar. Klar, ist doch freundlich. Oh, vielen, vielen Dank. Miz, hier, Mizi. Miau. Soundeffekte sind auch wieder mal genial. Mizi, ja, feines Kätzchen. Danke. Eine Belohnung? Da, nimm dieses Megafon. Da, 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 da. Für den Fisch erhältst du das Megafon. Welch einen Lärm das Ding macht. So, und jetzt müssen wir nochmal. Ich glaub, das geht sogar schneller. Ich hab nämlich keine Lust zum Laufen. Jetzt müssen wir nochmal da runter. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich weiß, wo es durchgeht. Ja, super Reim. Ein kleiner Poet.